Durchlauchtiger Fürst Aus verklungener Ferne, aus vergessenem Schatten Wagt sich ein Stimmchen an ihrer Durchlaucht heran Ohne weitere Berechtigung als Durchlauchtiger Pasche Heil dir, Fürst, im Silberhaare Ich war, wie es mir oft geschieht Gestern Nacht erst um 6 Uhr früh zu Bett gegangen Endlich schlief ich ein und recht fest Bis ich mit dem Schlag 12 Uhr mittags erwachte What a beautiful tale Welch eine Fülle bezaubernder Ideen Lebendigster Anregungen riefen ihre Worte in mir wach Ich bin danach wie von Glück und Freude überflutet Du bist im Silberhaare Kboop Zabiert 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 Vielen Dank.